Warum bleiben wir hier, Dad? Hä? Detroit. Ein Löwe verlässt die Serengeti nicht. Das wird unser Jahr, ich spür's. Dir ist klar, dass du der schlechteste Vater aller Zeiten bist. Ich lass nicht zu, dass du dein Leben ruinierst. Keine Drogen im Haus. Alles ist gut. Nichts ist gut. Mir geht's gut, Mom geht's gut. Ich hasse Und dir dich. Geht's auch gut. Du erlaubst ihr so mit dir zu reden? Ray, halt dich da raus. Zieh dir endlich was an. Wir gehen Eis essen. Ihr kennt meinen Dad, oder? Ihr wisst, was er vertickt. Klar kenne ich deinen Pleitegeier, Dad. Wie heißt du nochmal? Rick. Ah, gut, White Boy Rick. Du hast echt Nerven, hier aufzukreuzen. Kannst ja mal am Skate and Roll vorbeikommen. Aber nicht so. Siehst aus, als hättest du Walmart ausgeraubt. Du hast was drauf, Rick. Wenn du eine große Nummer schieben willst, komm zu mir. Wenn mein Dad das findet, macht er mich fertig. Dann sorg dafür, dass er es nicht findet. Zerteil das in Stücke für einen Zehner, such dir eine Crew und verteile es. Bald werden die Leute wissen, dass du es ernst meinst. Das ist Ricky! Er ist weiß! Die werden dich tief mit reinziehen und die lassen dich nicht mehr raus. Wenn du redest, kriege ich das raus. 4025 Gramm. So viel hast du bei deiner Geburt gewogen. Als ich dir das erste Mal in die Augen sah, wusste ich, du wirst es zu mehr bringen als ich. Und dein Leben wird größer sein als meins. Sieh dir das an, Dad. Sieh mal, wie wir leben. Lass uns groß rauskommen. Ich kenne die Player und ich kenne das Spiel. Hey, komm schon, Dad. Ich krieg das hin. Wir kriegen das hin. Wir können unser Leben auf die Reihe kriegen. Wieder eine Familie sein. Was sagst du? Jetzt mal ehrlich. Würden Sie glauben, dass ein 15-jähriger Junge für die US-Regierung gearbeitet hat? Aber das hat er. Ach du Scheiße! Hey. Was denn? Ihr habt doch auch welche.